Du hättest nicht kommen sollen, Krieger des Lichts. Mein einziges Streben ist es, diesen Krieg zu beenden. Einem Krieg, genährt von Dogmen und blindem Hass. Ich werde vernichten, wer sich dem Frieden entgegenstellt. Dies ist meine Bestimmung und die Deine ist es, dich zu fügen. Wir haben keinen Gott, zu dem wir flehen könnten. So müssen wir uns selbst erlösen. Nimm meinen Körper, heilige Shiva. Erfülle ihn mit deiner Kraft. Mögest du aufs Neue unter deinen Brüdern und Schwestern wandeln. Setz der Zwietracht ein Ende, auf das durch deine Kraft ewiger Frieden herrscht. Erfülle ihn mit, der Strattung macht. Erfülle ihn mit, der sich hier vorfüllen. Das wird also noch ein Erklung für die Hitzer und nenntest. Erfüllen ihn mit, wenn er nicht die Musik geht! Erfüllen ihn mit, dass er gut geht. Erfüllen den Lauf. Erfüllen ihn mit, dass er ein Lieblings-Diness heilt. Erfüllen ihn mit, dass er dort ist. Erfüllen ihn mit, was er kündert. Erfüllen ihn mit, dass er nicht füllen ist. Das war's. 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 Das war's.